genug laut, wenn sie meinen Namen jetzt erwähnen. Ja, mir wurde davon erzählt, für mich ist das kein Problem. Wahrscheinlich hat euch der YouTube-Algorithmus auch schon diese Video-Compilations vorgeschlagen, in denen andere Rapper wie Flair, PA Sports oder Nemo über Paschanim reden, oder? Und Farid Bang hat auf seinem letzten Album sogar einen Diss gegen Pascha. Die Line hier macht klar, dass der das zwar über andere mitbekommen hat, aber es ihm einfach komplett egal ist.